Himmel und Erde. Die Erde war noch leer und öde. Dunkel bedeckt sie. Wogendes Wasser. Und über den Fluten schwebte Gottes Geist. Gott sprach. God said. Licht entstehe. Let there be light. God said. Let there be light. Und das Licht strahlte auf. Gott sah das Licht an. Es war gut. Dann trennte Gott das Licht von der Dunkelheit. Und nannte das Licht Tag. Dunkelheit, Nacht. Es wurde Abend. Und wieder Morgen. Der erste Tag. Dann sprach Gott, im Wasser soll ein Gewölbe entstehen, eine Scheidewand zwischen den Wassermassen. So geschah es. Gott machte ein Gewölbe und trennte so das Wasser unter dem Gewölbe von dem Wasser, das darüber war. Und Gott nannte das Gewölbe Himmel. Es wurde Abend. Und wieder Morgen.
zweite Tag. Dann sprach Gott: Das Wasser unter dem Himmelsgewölbe soll sich alles an einer Stelle sammeln. Damit das Land hervortritt. So geschah es. Und Gott nannte das Land Erde. Die Sammlung des Wassers nannte er Meer. Und Gott sah das alles an. Es war gut. Dann sprach Gott: Die Erde lasse frisches Grün aufsprießen. Pflanzen und Bäume von jeder Art. Die Samen und samenhältige Früchte tragen. So geschah es. Die Erde brachte frisches Grün hervor. Pflanzen jeder Art mit ihren Samen. Und alle Arten von Bäumen mit samenhaltigen Früchten. Sah das alles an. Es war gut. Es wurde Abend. Und wieder Morgen. Der dritte Tag. Dann sprach Gott: Am Himmel sollen Lichter entstehen. Die Tag und Nacht voneinander scheiden. Leuchtende Zeichen. Zeiten zu bestimmen. Tage und Feste und Jahre. Sie sollen am Himmelsgewölbe leuchten, damit sie der Erde Licht geben. So geschah es. Gott machte zwei große Lichter, ein größeres, das den Tag beherrscht, und ein kleineres für die Nacht. Dazu auch
das ganze Heer der Sterne. Dazu auch die Sterne. Gott setzte sie an das Himmelsgewölbe damit sie der Erde Licht gebe. Den Tag und die Nacht regieren. Und Licht und Dunkelheit voneinander scheiden. To separate the light from the darkness. Und Gott sah das alles an. Es war gut. Es wurde Abend.